München, das Mecca der Freeride-Szene. Hallo und herzlich willkommen zur Europapremiere der Warren-Miller-Ski-Ventour 2012. Die Europapremiere des neuen Warren-Miller-Streifens, Flowstate, war bis zum letzten Platz besetzt. Das Publikum ist rund gemischt. New-Schooler wie Big-Mountain-Skier sind sich aber einig, Flowstate bietet eine perfekte Mischung aller Elemente. Ich wünsche mir da selber so viel Schnee. Voll gerne. Sehr genial. Supergeil. Echt geile Videos. Hat getaugt. Special Guests bei der Premiere waren neben vielen Vertretern aus der Ski- und Winterbranche auch die beiden Deutschparking-Rider, die im Flowstate erkennen zeigen. Sascha Schmid war als Local in der Schweiz dabei und hat zusammen mit Hugo Harrison seine Home-Mountains um Mürren unsicher gemacht. Sicherlich eine riesen Ehre für mich da dabei zu sein. Warren-Miller ist auch dieses Jahr wieder ein absolutes Highlight. Es hat alles drin. Extreme Lines, New-School-Geschichten, tolle Reisen. Also ich empfehle es sicher jedem, diesen Film wieder sich anzuschauen. Auch der Zillertaler Big-Mountain-Skier Roman Rohrmoser ist dieses Jahr zum ersten Mal dabei. Für ihn hieß es Big in Japan. Zusammen mit Jungspund Tyler Ciccanti hatte er perfekten Powder in Land der aufgehenden Sonne. Er findet, Flowstate macht seinem Titel alle Ehre. Adrenalin 100 Prozent, nur noch fokussiert und Vollgas. Das ist wirklich der Moment, wo du 100 Prozent fokussiert bist, Berg runterfährst, alles andere ausschaltest, gibt es nichts anderes mehr. Das Publikum war fasziniert von den atemberaubenden Powder-Bildern beim Big-Mountain-Ski. Doch auch die New-School-Fans kommen nicht zu kurz. Der erst zwölfjährige Aston Sporrer zeigt in Kalifornien, was Chippen, Schretten und Airtime bedeutet. Dazu hatte er die Lache auf seiner Seite. Einig waren sich Freeride-V-Slopestyle-Fans, auch die 63. Auflage der Warren-Miller-Ski-Film-Tour macht Lust auf mehr. Super war's. Wir sind im Flowstate. Hat Spaß gemacht. Sofort jetzt auf den Berg und Schifahrung. buglein Quinn auf den Berg-Ski-Film-Tour прежде.